Prinz William ehrte seinen Vater mit einem bewegenden Beitrag zum Vatertag, viele Fans vermuten dahinter jedoch einen Seitenhieb gegen Harry. Prinz William, 41, teilte zum britischen Vatertag ein süßes Bild von ihm und König Charles, 75, und enthüllte dabei dessen liebevollen Spitznamen. Alles Gute zum Vatertag, Pa. W., schrieb der Thronfolger unter das Foto, das am 12. Juni 1984 in den Gärten des Kensington-Palastes aufgenommen worden war. Doch die Wahl des Bildes sorgt für großes Entsetzen unter Royal Fiends. Als gäbe es Harry nicht, er hat zwei Söhne und wo ist Harry? lauten nur drei der Kommentare unter dem Post. Doch zum Zeitpunkt der Aufnahme war Prinz Harry, 39, noch nicht auf der Welt, der Herzog von Sussex wurde erst einige Monate später geboren. Angesichts der Fede der Brüder ist die Wahl des Bildes jedoch äußerst pikant. Auch Williams Kinder, Prinz George, 10, Prinzessin Charlotte, 9, und Prinz Louis, 6, gratulierten ihrem Vater mit einem gemeinsamen Foto auf dem Akku des Prinzes und der Prinzessin von Wales. Überraschend ist dabei, dass sie ihren Vater nichtät sondern Papa nennen.